Hallo. Wie man XAMPP oder LAMP oder WAMP als Localhost installiert, das werde ich hier nicht erklären müssen, denn dazu gibt es wohl genug Videos auf YouTube. Aber seit gewisser Zeit gibt es Joomla-Installationsprobleme auf dem Local Server. Und dann kommt man hier bis Database-Tabellen kreieren oder erstellen und weiter als das geht's nicht. Und das möchte ich hier mal eben behandeln. Gut, als erstes schließen wir mal dieses Installationsfenster von dem Joomla, öffnen den XAMPP PHP My Admin und gehen in die Database. Dort werden wir dann die ganzen halb installierten Files sehen und die entfernen wir erstmal. Also, Browser schließen, localhost XAMPP aufrufen, PHP MyAdmin und hier gehen wir in die Database, die wir vorher schon erstellt haben, um das Joomla zu installieren. Bei mir heißt das hier Joomla 2. Und hier sehen wir die ganze Tabelle, bis wohin es geht. Es fängt immer bei A an, Assets, und sollte aufhören bei W für Weblinks. Wir sind bis F gekommen, Finder Types. Vielleicht ist es bei euch ein bisschen weiter oder ein bisschen weniger. Bei mir kommt es immer bis Finder Types, sollte aber bis Weblinks weitergehen. Also er bleibt da stehen. Nun, was wir machen ist, wir gehen hier zurück, wir klicken auf New, scrollen runter, select die Database, bei mir heißt die wie gesagt Joomla 2 und wir droppen die. Destroy, drop, yes, okay. Okay, die ist jetzt weg und wir installieren die schnell nochmal neu, dann ist die leer. Anstatt all die Files zu selecten und die zu droppen. Also, ich nenne das nochmal Joomla 2. Da ist sie. Und die ist wie gesagt leer. Okay, als nächstes gehen wir zum XAMPP Control Panel und schalten Apache MySQL schalten aus. Dann gehen wir zum Dokumente auf euren C-Drive, wo XAMPP installiert ist, htdocs, dein Ordnername, wo du dein Joomla installiert hast und von da aus gehen wir weiter Installation SQL MySQL. Okay, schauen wir mal. Also ich bin in XAMPP, ich gehe nach htdocs, meiner heißt Joomla-2. Installation SQL MySQL Joomla SQL File SQL Datei. Diesen Joomla SQL File öffnen wir mit dem Editor, dem ganz normalen installierten Editor von Windows. Der funktioniert dafür am besten. Mit dem Editor suchen wir nach den Begriffen EngineInnoDB und ersetzen das mit EngineMyISM. ISM. Alle. Da sind viele davon. Und dann speichern wir das. Okay. Also, diesen Joomla-File öffnen mit Editor. Okay. Wir bearbeiten den mit Ersetzen, Replace, Search What. InnoDB.
engine equals InnoDB. Engine equals my ISAM. Alle ersetzen. Replace all. Okay. Und Datei speichern. Save. Okay, jetzt gehen wir zurück zum Kontrollpanel und starten Apache und MySQL wieder. Dann fangen wir die Joomla-Installation von vorne an. Also wir rufen im Browserfenster wieder localhost und deine Joomla-Datei, die du im htdocs erstellt hast. Jetzt haben wir leider einige Schlaumeier, die sagen, ja, aber später gehen meine Updates nicht mehr, weil ich die Files etwas geändert habe oder ähnliche Sachen. Die haben also Angst, um da in die Core-Files reinzugehen. Das macht gar nichts, denn das ist der Installation-Folder, wo wir reingegangen sind. Und den müssen wir sowieso entfernen. Remove Installation Folder. Okay, das hat also nichts damit zu tun und wir waren hier in Installation Folder. Okay, der wird sowieso entfernt. Wenn ihr auf einem Live-Webhost seid, also Online-Webhost, und ihr guckt mal in eure Database, dann werdet ihr auch meistens sehen, dass dass die Files MyISAM sind und nicht InnoDB. Okay. Gut, hoffe, das hat geholfen. Viel Spaß, bis nächstes Mal.